So, jetzt habe ich hier 6 Flashing Thunder von WECO. Schon sehr heftig. Vor allem das Coole ist der Blitzknack einfach nur. Ups, muss da vorher jetzt einer dran dran glauben. Geht schon richtig krass. Also das WECO, wo ich hinbekommen habe, ist echt übelgeil. Übelgeil. Und der letzte Flashing Thunder, den ich hier noch habe. Eben oben noch eine ganze VW. Hier. Übel laut einfach. Sehr, sehr geil. Hier.